Rentiere rumlaufen. Hier vorne sind sie. Ich hoffe, man kann sie gut sehen. Queren hier gerade alle die Straße. Wunderschöne Tiere. Na komm. Da kommen noch ein paar Nachzügler. Riesenherde. Komm hier nicht rüber. Keine Chance. Jetzt stehen die ganzen Bustouristen schön im Weg. Einwandfrei. Nur ein kleines bei. So, jetzt aber usch.